Links vorne der Kronplatz, dann haben wir die Zillertaler Alpen vor uns, Olperer, Möseler bis zum großen Löffler und schwenken schon zu den hohen Tauern. Aber vorher natürlich der Praxer Wildsee, 1400 Meter unter uns, ein ganz markanter Großvenediger, Großglockner. Jetzt sind wir im Pustertal und gehen hinüber zu den Sechstener Dolomiten mit der Sechstener Sonnenuhr bis hin zu den Dreizehnen.